wäre mer widder. Hallo! Hey, hey, hey! Der Der Raffi und der Chris. Vom Geekstübli. Wir sind Nerdy Birds. Nerdy Birds. Und wir spielen Super Mario. Odyssey. Genau. Und wir sind da richtig im Dance-Mood. Wir sind richtig freaky, funky, fresh. Da mit der, ich glaube, Peach ist sicher sehr eifersüchtig, weil die junge, hübsche Dame sehr schlank und hoch ist. Und, oh, schau, und gerade eins ginket. Ganz abgesehen davon ist sie, Sie hat ein wunderschönes rotes Kleid, ist wirklich. Ich kann eigentlich wieder sagen, die Stadtpräsidentin von dem ganzen Land, aber ist Oh easy. Mann, hey! Also wenn ich so eine Präsidentin hätte, dann würde ich wirklich gehen wählen. Dann müsste sie ja nicht wählen, wenn sie ja schon Präsidentin wäre. Ich würde sie wieder wählen. Okay, ist gut. Okay? Und die ist wirklich schnittig. Weil es ist gemein, weil eigentlich Wer ist ich das wollte gar nicht überhaupt? weggehen. Woher kommt sie? Pauline? Ja. Das ist die, die du gerettet hast im allerersten Mario-Game. Im Donkey Kong, meine ich. Ah, tatsächlich, ja, stimmt. Aber den Namen habe ich nicht gewusst. Ah, drum New Donk City und drum der, oh, Donkey Kong und wow! Und drum sehen die Münder aus wie Bananen. Jetzt nice! Du bist so doof. Also komm, dann ist fertig mal mit dem. Ja, ich wollte nicht, weil das Lied ist so gut. Es ist. Nein, was. Okay. Gegumpt. Oh wow. Das sieht so cool aus. Ja, aber das Lied ist auch. Ist nicht das typische Lied, sondern immer noch. Das ist schon ein bisschen der Titelsong eigentlich von dem Game geworden, obwohl es eigentlich nicht der Titelsong ist. Weißt du, was ich meine? Ja, ziemlich, ja. Ja, es ist so ein bisschen. So wie ich meine, dass du meinst. Und Aber jetzt die Frage hauen ist, wir ab, meinen wir oder? das Gleiche? Wir meinen immer das Gleiche. Wir sind eins in der Meinung. Fantastisch. So, Zeit zum Gehen, oder? It's time to go. Aber It's go time. It's go time! Also komm. Raffi, Was denn? Gib mir schnell einen Beat. This is the Odyssey. It's here for you, for me. Schon fertig? Ja, ich weiter weiss ich eben nicht mehr. Ey, wir haben noch keinen Kleber. Ach komm, scheiß drauf. Komm, egal. Weiter. Das war mal unser Lied gewesen. Ja, früher. Weißt du noch? Ja, ist In der länger Oberstufe. her. Genau. Dort haben wir voll. Dort habe ich voll mitgerappt, hey. Ich bin voll der Chief Rocker gewesen dort. Oh, ja. Was ist leistungsfähiger? Der Raffi war der coolste gewesen von uns in der Schule. Oh, jetzt, hä? Wir müssen wieder entscheiden. Die Qual der Wahl. Polarland oder das Küstenland? Ich finde beide nicht cool. Dann gehen wir doch zuerst ins Polarland. Ah, noch schlimmer. Nein, Willst du damit spielen? Also komm. Ist gut. Weil mir gefällt es noch. Ja? Ja. Also Das glaub ich, schon verdrängt. der untere Bereich, dort, wo du kannst. Ja, man sieht jetzt dann gerade, was man dort alles machen kann. Du doch nicht spoilern? Das habe ich jetzt gerade gesagt, dass ich nicht spoilern tue. Ja, aber du hast schon wollen anfangen damit. Ja, und dann habe ich mich dagegen entschieden. Von dem her ist alles okay. Ist alles gut. Grenzwertig. Oh, Ready Player One. Hey, ich freue mich mega drauf. Ja, ich auch. Ich habe das Buch gelesen. Hast du gelesen? Ja. Geht es da auch um die Figur? Also die Figuren kommen nicht alle vor, oder? Nein. Die sind oft eingebaut für im Film. Als Viele. References. References. Ja, ich weiss. Aber das Ding ist, wie soll ich sagen, es ist immer wieder erwähnt worden, es hat ganz viele Game-Charaktere, aber weißt, nicht mit spezifischen Namen erwähnt. Okay. Das heisst, es hätte können die sein, aber im Film siehst du es natürlich. Oder? Ah, Dort du ist es spezifisch. hättest auch können als Leser rein interpretieren. Ganz genau. So. Du kannst eigentlich davon ausgehen, dass es wahrscheinlich alles, was du dir vorstellen kannst, vorkommt. Weil eben es geht um Virtual Reality, wo du alles machen kannst, was du willst, oder? Und die Charaktere, es sind nicht Charaktere, die du siehst, sondern es sind Spieler, die die Avatar einfach haben, wie sie sie gekauft haben. Okay. Das heisst, es ist, wenn du Chun Li siehst, das ist nicht Chun Li, sondern es ist irgendjemand, der einfach ihren Skin hat, um als sie zu spielen. Okay, die kann man sich freikaufen. Die kann man sich kaufen. Gibt es auch eine Art Lootbox-System? Das ist eine gute Frage. Ich bin sicher, wenn der Ernest Cline das Buch jetzt geschrieben hätte, dann hätte er wahrscheinlich Lootboxes einbauen irgendwie. Aber es ist auch, ich meine, es ist ja eigentlich alles käuflich, oder? Du musst ja echtes Geld ausgeben, beziehungsweise alles hat, es ist eine Währung, wo, glaub, Wenn du jetzt noch ein bisschen von dem Buch würdest erzählen, ist es nicht gespoilt, oder? Nein. Dann erzähl mal, mich interessiert Weil ich habe das Gefühl, der Steven Spielberg hat ja den Film gemacht und ich habe das Gefühl, er hat recht viele Anpassungen gemacht. Jetzt von dem, was ich so gesehen habe Trailer. Vom Trailer her, genau. Phänomenaler Trailer. Ja, das ist genial. Also der erste hat mich ein bisschen nervös gemacht. Ich bin irgendwie nicht so recht sicher gewesen, was da zu erwarten gibt. Aber der zweite habe ich genial gefunden. Was haben sie, etwa 30 Charakter gefunden in dem Trailer, also der Analytiker. Aha, ja, das kann sein. Ich habe es nicht so mitverfolgt. Ich habe auch nicht allzu viele Analysen geschaut, weil ich wollte so. Ah, du bist einfach so einer, du tust dich immer so fern von Spoiler halten, gell? Und ich bin froh. Ich meine, seit wir das letzte Mal aufgenommen haben, bin ich Star Wars schauen, der neue, The Last Jedi. Und ich bin so froh, habe ich so wenig wie möglich gewusst über den Film. Weil es haut einfach richtig geil rein, oder? Und ich habe nicht einmal den letzten Trailer geschaut. Also ich habe den allerersten Teaser gesehen, den sie gezeigt haben, der irgendwie vor einem Jahr oder so rausgekommen ist. Und seitdem nichts mehr. Weil auch der Rian Johnson gesagt hat, hoppala, scheiße, Oh. ah, alles gut, alles gut. Weil auch der Rian Johnson gesagt hat, ey, am besten tun wir einfach den Trailer nicht schauen. Hat er gesagt? Ja. Wenn ihr wollt wirklich komplett frisch reingehen und spoilerfrei bleiben, dann schaut den Trailer einfach nicht, hat er gemeint. Ah, okay, fresh. Ja. Wie das Level. Sehr fresh, ja. Schau mal, wie der Mario da. Ah, schau mal, er fängt da eingefrieren. Der arme Siech, Mann. Ah, hey, kannst du nicht irgendetwas anlegen, Nein. was ihm wird gut tun? Oh, hallo. Oh, Captain Toad! Den haben sie seit wann gibt es den sich? Seit dem Mario Galaxy 2. Galaxy 2, gell? Jawohl. Mittlerweile hat er sein eigenes Spiel bekommen. Jawohl, das haben wir aber auch schon besprochen. Schon? Ja. Ah, okay, so lange her. Sorry für Wiederholungen. Man, Ja, das ist kein Problem. Mehr. Das ist schon gut. Du kannst den Leuten schon mitteilen, dass du unsere eigenen Videos nicht schaust. Doch schon auf tonlos, Hauptsache es gibt einen Klick, oder? Das ist nicht, wie es funktionieren sollte, Raffi. Nein, ich meine, ich koche schon so lange nicht mit dem Typ da nebendran. Mir kommt ich habe keine Idee mehr, um was ich mit dem überhaupt noch schwätzen soll. Wir haben uns nichts mehr zu sagen. Das ist nicht wahr. Ja. Wir haben eine Story, aber ich glaube, die erzählen wir das nächste Mal. Oh Mann. Oh. Aber eben, wir gehen jetzt nicht mehr allzu fest darauf ein, weil das tun wir dann ein anderes Nächstes Mal Mal. anschauen. Also wenn ihr etwas absolut Peinliches und Trauriges und Erniedrigendes gleichzeitig möchtet hören, müsst ihr unbedingt bei der nächsten Folge wieder einstellen. Ist das so ein Ja, das ist ein Cliffhanger. Oder ein Why? Hoppala! Oh! Du bist ja gerade über Cliff gefallen. Ah. Ja. Ich wünschte, ich hätte können Cliffhanger. Ja. Nice, hä? Ja, nicht schlecht. Du musst einfach zu einer werden da, oder? Jawohl. Und jetzt pusht er dir wieder. Puste! Easy, ciao. Blow. Ist eben gut. Das Bein ist immer da, verbessert euch. Mach schnell. Und nochmal. Oh. Ah. Ah, nein, das ist nicht, was ich wollte. Oh. Chris, bitte nimm dich zusammen, es schauen die Leute zu. Ich sollte mir wieder angewöhnen, dass ich die Kappen einfach mit Schütteln schmeiße und Mit nicht mit dem Schütteln Knopf. schmeißen. Ja, Kappen nicht mit mit dem, Schütteln schmeißen. nicht mit dem Knopf, weil dann, das ist das Problem gewesen eigentlich. So. Ich glaube, viel besser, hä? Ja. Ich glaube, unsere Aufnahme ist abgebrochen. Was? Nein. Was? Nein. Nein. Raffi. Oh, Nicht lustig. Lassen wir doch ein bisschen Spaß. Das ist kein Spaß. Oh, was ist die Kappe an? Und tschüss. So, Und los. Oh, cool. das ist schon ein easy cooles Game dann. Hm? Einfach so im Zeug schwätzen wir nicht. Was? Ja, ob das cool ist. Aha, ja, stimmt. Nein, wir dürfen dem Zelda nicht mehr sagen, dass es schön ist. Aber dass es cool ist, dürfen wir, glaube ich, schon sagen. Okay, es ist cool. Pustekuchen. Da, der eine kommt noch. Oh, okay. Jawohl. Stimmt, es gibt ja das Möndli. Das Möndli. Das Möndli. Das Möndli. Das Möndli. Kann ich eigentlich. Ah, das ist nicht, was ich will, aber das ist auch gut. Ah, Ah, schau mal da, kannst du von denen einsammeln. brauchen wir noch. Und da rauf wollte ich noch. Ich weiss nicht mehr wieso, aber ich habe das Gefühl, dass es da etwas gibt. Das wäre ja kein Steiger da, oder? Da musst du jetzt aufstampfen. Jawohl. Aha! Sehr gut. Über einem stürmischen Bogen. No! Wieso Sound! ein Bogen? Was für ein stürmischer Bogen? Wie es ein Bogen ist, du musst ja dort durch. Ah, wenn man einen Bogen macht. Kann man nicht schneller schwimmen, oder? Nein. Nein, schütteln, um stärker zu pusten. Das bringt so nichts, Chris. Ja, aber es war cool gewesen. Über! Oh. Hoppa! Jetzt hol die Möglich. Ich will immer Sterne sagen. Das zieht sich schon durch das ganze Spiel durch. Du kannst es einfach mischen und Stöhnli nennen. Stöhnli? Nein. Oder dann halt Mernli von mir aus. Ein Mernli. Sternli, Möndli, Mernli oder Stöhnli. Von dem her. Stöhnli, dann lustiger. Gell? Ja, darum habe ich es dann gesagt, weil ich gewusst, dass dir das gefallen wird. Ja, schon klar. Wieso auch immer. So, Stöhnli. Gehen wir weiter. Der Depp Elende, du. Ah, da gibt es das Lustige. Ah ja, genau, ich sage es nicht. Hä? Ein Rennen gibt's. Ein Rennen. Ja, das habe ich cool gefunden. Ich mich ein bisschen an das Corona-Rennen erinnert. Hoppa, warte mal. Oh, was ist das? Ah ja, nichts Spezielles. Da kommt Wind aus den Löchern. Ja. Das ist etwas, was noch vorkommt ab und zu. Je nachdem, was du gegessen hast. Ja. Ah, bist du doof. Oh, Chris. Was? Du musst ja Schau mal, es bleibt stehen, bis du da den letzten Pfeiler wegmachst und dann geht es runter. Das ist so, Das ist richtig das ist schlecht. hure komisch. Ich finde es lustig. Nein, irgendwie. Das ist schlecht. Richtig. Pfei. Ah, Pfui. du bist schlecht. Das Gesicht ist schlecht. Deine Mutter ist eine nette Frau. Ja, würde ich auch meinen. Du, die schaut das Oh. im Fall, gell? Ah ja, schon. Ja. Hey Susi, lange nicht mehr gesehen. Hey, Ah, bitte Copyright. Raffis Datenschutz. Mutter. Du, was ist das da? Das ist nicht so schlimm. Okay. Wir haben noch 3 Minuten Zeit. Ob 3 Minuten? der Chris schafft oder nicht, das sehen wir jetzt im letzten Teil noch. Bitte. Komm. Come on. Kein Problem. Ha ja. Gut. Ah, es ist hure rutschig da. Wieder gesagt, bitte. Ah. Was ist jetzt das gewesen? Hey. Er hat noch 2,5 Minuten Zeit. Oh du. Schafft das echt? Es könnte noch lange. Ui, okay. Zweimal lang bekanntlich nicht, gell? Ja, nicht mehr seit dem ersten Mal. Ah. Oh, Ah, was ist das? Oh. Ah, was ist los? Oh. Hey! Was ist, du hast das gesehen, oder? Ah, ja! Aha! Ja, der ist zu hoch gewesen, das habe ich doch nicht gesehen. Minute 45. Eben. Oh! Ha! Ah, Ha! Hm. ja. Da nicht so enttäuscht. Ich hätte sie lieber einen Verlierer gesehen. Das ist Dann mir schon hätte ich klar. es in der nächsten Folge noch einmal können machen. Gibt's noch einen Mond? Was soll der Scheiß? Ja, das ist nicht ist der ein Weltenboss, Dreierboss. das ist so. Der Weltenboss. Das klingt schon geil, ne? Ja. Weltenboss. Da, da, da. Gut! Schneeberg-Hindernis. Ja, was wir als Nächstes machen und wenn wir die zwei letzten Schloss lösen, sehen wir das nächste Mal. Wenn es wieder heisst. Chris Chris und und der Raffi. Mario. Chris und Mario. Und der Raffi geht Kaffee holen. Oh, stell mal ab, der Scheiße. Easy, ciao. Ciao.